Hallo, liebe Menschen da draußen. Hallo, die Tirolerinnen und Tiroler. Wo seid's denn alle? Ist schon jemand da? Ja, schau, da kommen se schon daher. Die ersten Kurtbrucker sin zo, schau her. Servus, Onkel, Onkel. Habe die Ehre, Preiselbeere. So, Leute. Balkonkonzert gibt's nur viermal. Weil wir brauchen jetzt unsere Balkone nimmer, weil wir dann wieder vor die Tür gehen. Ja, hallo Tante Carmen. Ich hab mich heut schön fürs Liedl passend rot-weiß-rot gemacht. Schau her, rot-weiß-rot. Wie Austria, wie sich's gehört, net, die Traudi, wenn sie Austria im Ausland repräsentiert, net. Ja, gut. Heut gibt's net viel zu sagen. I Am From Austria ist die heimliche Hymne von Österreich. Da gibt's überhaupt nichts zu diskutieren. Und Traudis Texte sin ja normal allm lustig. Aber ich hab mir gedacht, jetzt haben wir so viel Lustiges geschrieben, jetzt kann man ruhig einmal ein bissel was Nachdenkliches auch machen. Ich hoff, es gefällt euch trotzdem. Ein bissel Schmäh ist auch dabei. Man darf leider nicht immer alles so ernst nehmen. Das ist die Hauptsache. Also viel Spaß, Leute. Die Quarantäne ist vorüber, Tirol ist nimmer abgetrennt von allen anderen Bundesländern. Alles wird wieder wie vorher sein. Hier daheim. Na ja, vielleicht ja doch nicht alles. Viel Dummes, das zum Himmel schreit. Wir werden ganz genau drauf schauen, jederzeit. Auch wenn's am Anfang wichtig war, ein Leben gerettet hat sogar, so muss es trotzdem möglich sein. Da bin ich sicher nicht allein, Zweifel zu haben hier und da. Und ob das alles richtig war. Da werden Gesetze ignoriert, neue Erlässe eingeführt. Wir viele fallen durch den Rost, es fehlt die Hoffnung und der Trost. Und darum Achtung, Politik. Ihr seid's die Diener in dem Stück. Augen auf, Österreich. Augen auf, Österreich. Eine gesunde Gesellschaft muss es doch schaffen, mit vielen Meinungen zu leben. Den Hausverstand, den kannst nicht kaufen. Demokratie ist mehr als nur ein Wort, auch wenn's am Anfang wichtig war, ein Leben gerettet hat sogar, so muss es trotzdem möglich sein. Da bin ich sicher nicht allein. Und ob das alles zweifelhaft, ob das alles richtig war. Da werden Gesetze ignoriert, neue Erlässe eingeführt. Wir viele fallen durch den Rost, es fehlen Hoffnung und der Trost. Und darum Achtung, Politik. Ihr seid's die Diener in dem Stück. Augen auf, Österreich. Augen auf, Österreich. Augen auf, Österreich. Spaß. Ich hoffe, es hat euch gefallen. Liebe Tirolerinnen und Tiroler, habt's viel Spaß mit eurer neu gewonnenen Freiheit, mit eurem Ende von der Quarantäne. Und ich hoff, dass wir uns ganz, ganz bald wiedersehen. In diesem Sinne, bis morgen. Dreimal gibt's es uns noch. Tschüss.